Geb mi schluffe. Telefon. Ja, kann ich eigentlich diesen Edgardo oppassen? Zertrümmern. Was tut der? Un scheinbar kann der, was kann denn der? Ja, finden, oh schee. Ja, pass mol uff. Diesen Androiden schick ich zum Schrott sammeln. Ja, was gibt's denn da schee? Ein Tisch. So ein Schrott. Fertige eine Metallskulptur an und bringe sie Cornelia Grusel. Mach ma. Durchbuddeln. Was hat denn da zertrümmern? Teddy gmoant, der braucht die schluffe. Und scheinbar tut sich dieser Android ebenfalls ernähren. Und zwar von Schrott. Ja, was geht denn da ab? Paul von Wehling. Und Madison von Watson. Hey, was is denn das für einer schee? Dr. Johnny Boy, bleib mol da. In einer Stund fahrt die Jenny in die Arbeit. Die schluft noch. Hey, der Mikey. Drei Stück hat er. Zwei braucht er noch. Allerdings misst er mol zum Brunzen. Haben die ein Scheißhaus? Normal schon, oder? Ja, spät am Klo schon. Ja, spinnt der. Der Connor. Abziehen, ich muss benutzen. Was zum Essen haben die nicht zufälligerweise, oder? Scheiße, gell? Aber das macht nix. Wir gehen einfach in ein Restaurant. Und zwar gehen wir da her. Was, die haben die Auffahrt? Erst ab 11. Dann gehen wir halt, pass auf. Wenn ich für meine Beobachtungen Unterstützung hätte. Welche Unterstützung? Vielleicht braucht er einen Komplizen. Kann ja sein. Schau dir mal das an. Giftiger Efeu, was möcht er? Und der Karl schluft jetzt. Wo schluft denn der? Der schluft auf der Couch. Scheinbar mag er sich das Bett mit dem Androiden nicht teilen. Das heißt, ab sofort schluft der Android auf der Couch. Das geht sogar. Flirten. Was tut der? Reißt bloß zusammen. Ein Androide hat nix zu flirten. Der hat zu arbeiten. Ja, wie dut denn der essen, ha? Schau do noch. Un der hat sogar a Handy. Un kann verreisen, ja, spinnt der? Dieser verdammte Blechschädel. Un der braucht sogar Unterhaltung, schön. Alter. Er fliegt. Das is praktisch. Mikey kimmt schon. Der hat Hunger. Un zwar auf Limettenkuchen. Fette Beute. Bleib länger, um die Beziehung zu den anderen Bandenmitgliedern zu verbessern. Okay, mach ich. Wie kann ich denn länger bleiben? Hart arbeiten. Mach ich mal das. Was treibt denn er? Ja, findt der schon was, ha? Zertrümmern, Alter. Oh, schau das an. Das kann er essen. Un er sammelt nebenher Schrott ein. Praktisch. 20 Schrottteile. Das passt schon. Jetzt schreit er, weil er Hunger hat. Reiß di bloß zusammen. Oh, die Sue Scotch. Der Sam schön. Wohnt der da drin, ha? Hey, Ford Fairlane. Der Rock'n'Roll Detective. Wo is denn sie alle schön? Sie lesen am Schrottplatz. Oh Gott, er jammert. Un zwar über die Babetta. Schau dir mal. Jetzt spinnt er. Wenn er so weitermacht, fliegt er gleich davon. Jetzt is er weg. Alter. Schau, das is er. Wie praktisch. Gibt auf jeden Fall Schrottteile. Einen Gegenstand bauen. Einen Star küssen, ja, sag mal. Du bist ein Android. Was is denn das da? Ein Telefon, schön. Das brauch ich nicht. 100 derf jetzt dann? Was is denn das da? Müll. Tut denn der da draußen? Was spenden? Versicherungsgesellschaft. Da spenden ma 100 Simoleons. So viel Geld hab ich aa net. Der kann dann allerdings mal erfinden, gell? Dieser Android. Mache ma so. Geht das? Der Karl schloft, und zwar im Bett drin. Wird eh Zeit. Edgardo war großzügig und hat gespendet. Dieser schleimige Android. Da heimst meinen Ruhm ei, gell? Ich glaab, den häng ich bald auf. Jetzt möcht er Kinder besuchen. Ja, sag mal, was möcht denn der noch sehen? Ja, ich seh schon, mein Haushalt, der platzt bald. Ich hab sechs Sims und einen Androiden. Ja, sag mal, könnt ich mir vielleicht nochmal so ein Ding kaufen? Schaut denn aus? Reliktjäger. Körperformer, seht das? Der Karl, was kann der brauchen? Geschmacksänderung. Wachsam. Der Abzocker. Was kann der Karl brauchen? Reich belohnt. Multitalent, das is er schon. Ich tät mal sagen, ich nimm nochmal hartherzig. Das nimm ich beim nächsten Mal, oder? Jetzt nimm ich nochmal das Ding da. Pass auf. Wo is er? Der Körperformer. Zeig das. Und den tu ich wieder verkaufen. So komm ich an die Kohle. 6000, zeig das. Oh Gott. Ich glaub, leichter kann ma die Kohle net verdienen. Und das alles ohne Cheaten. Hey, sag mal, Uschi, was is denn los? Oh, Weebanubu. Porblu Naru. Der Android do basteln. Tanzen. Das auch noch. In der Schinderei tanzen. Das kann ma heut einmal machen, gell? Siblings. Na. Ja, sag mal, Mikey, wir brauchen noch eine Beobachtung. Die machen wir jetzt. Und zwar da vorne. Vor mir. Und hinterher werden wir in die Schinderei fahren. Jetzt ist natürlich die Frage, wo war die? Die Schinderei. Das war eine Disco. Ach, da, man sieht das. Ganz draußen.